So, wie schaut der aus? Granatwerfer? Ja gut, langt, oder? Erst einmal. Bissje was hab ich zum Ballern. So, wie schaut denn aus mit den Missionen? Ich glaub, Aufgaben hab ich schon wieder genug. Eine Schießerei in der Geisterstadt. Der Ringo. Wo ist der? Hinter mir? Ich glaub, der haust do oben. Bei der Tankstell. Hey, Ringo Starr. Bist du daheim? Energy. Hat auch schon mal bessere Zeiten gesehen. Da kriegen wir diese Brühe, mag ich nicht haben. Keinen Schritt näher. Hey, du, gell? Wer sind Sie und was wollen Sie von mir? Tut mir leid wegen der Knarre. Sie haben mich einfach kalt erwischt. Wir haben einen schlechten Start erwischt. Wie wäre es mit einer Partie Karawane? Sie wissen doch, wie man das spielt? Karawane? Also zum Spielen bin ich nicht da. Schon, aber allzu hart sieht er nicht aus. Offenbar hat er Angst, dass ich ihn von dem Fenster aus abknalle, wenn ich ihn sehe. Und er hat recht. Ich habe ein viel größeres Problem, wenn seine Kumpels aufkreuzen. Mit allen werde ich in der Schießerei nicht fertig. Ich tauche jetzt so lange wie möglich unter, sofern mich die Stadt nicht den Wölfen vorwirft. Allein habe ich gegen die Bande keine Chance. Aber ich muss dir helfen, oder? Natürlich. Bin ich grad frei? Bin ich. Ich habe nur eine Handvoll Kronkorken bei mir, aber wenn Sie mir helfen, wird die Kaminrote Karawane Sie entlohnen. Sie haben mein Wort. Zu zweit würden wir nicht mehr erreichen als ein gemeinsames Grab. Wenn jedoch noch ein paar andere Leute aus der Stadt an Bord wären. Fangen Sie mit Sunny Smiles an. Sie gehört zu den freundlichsten Leuten hier. Sunny, das weiß ich schon. Terpentin. Leere Kiste. Arzttaschen. Irgendein Krempel, den du brauchen kannst, Niki? Scheiße, keine Kugeln. So, das bedeutet, wir tigern wieder runter zur Sunny. Oh, Sunny. Dort unten, passt schon. Dann ist der Weg nicht ganz so weit. Wo haust die? Da drin? Lady Sunny, geh mir doch. Hallo, bleiben Sie noch länger in Goodsprings? Ja, ja, zwangsweise. Sagen Sie nichts weiter. Ich bin dabei. Eine Frau, ein Wort. Einfach so. Ich habe das Gefühl, dass ich mich früher oder später eh mit den Kerlen anlegen muss. Also bringe ich es lieber hinter mich. Joe Cobb will uns in Ruhe lassen, wenn wir ihm Ringo übergeben. Aber ich kenne Kerle wie ihn. Früher oder später greifen sie doch die Stadt an. Allerdings sind Sie, ich und Ringo nicht wirklich eine ernstzunehmende Truppe. Eine Menge Leute hier bewundern Trudy. Wenn Sie Trudy überreden könnten, bei uns mitzumachen, würde das vielleicht ein paar der Leute hier auf unsere Seite bringen. Ich weiß, dass Easy Pete Dynamit rumliegen hat. Und Chet hat gerade Lederrüstungen reinbekommen, die wir leihen könnten. Reden Sie mit ihnen. Und die Chancen stehen gut, dass wir einige Löcher davontragen. Wäre also nicht schlecht, wenn Doc Mitchell ein paar Stimpacks springen ließe. Man wird wohl mit Engelszungen reden müssen. Trudy muss überzeugt werden, dass wir einen guten Plan haben, wie wir den Kampf gewinnen. Trudy überzeugen. Was sagt der Chet? Ich glaube nicht, dass „geben“ zu Chets aktivem Wortschatz gehört. Selbst wenn die Stadt auf dem Spiel steht, wird er noch feilschen wollen. Da muss ich feilschen. Und der Easy Pete? Easy Pete passt gut auf sein Dynamit auf. Sie müssen ihm beweisen, dass Sie etwas von Sprengstoffen verstehen, damit er welches rausrückt. Hey, da bin ich Profi. Nehmen Sie einfach die Straße im Südwesten, bis Sie auf den Freeway treffen. Primm ist die Stadt mit der Achterbahn direkt südlich. Kaum zu verfehlen. R&K-Patrouillen halten den Highway zwar ziemlich sauber, aber halten Sie lieber Ihre Waffe griffbereit. Man weiß ja nie, wen oder was man so trifft. Abseits der Straße werden Sie schnell auf angriffslustige Tiere treffen. Ich würde Ihnen raten, möglichst auf dem Highway zu bleiben. Meistens triff ich en Gegner zwischen die Augen. Zufällige Arbeit, ja bloß nix. Ich werde warten. Mein Terminkalender ist voll. Wo ist denn Trudy? Fräulein Trudy, wo ist die gekommen? Auf dem Scheißhaus? Nein. In der Rumpelkammer aa nit. Was ist das für ein Schiff? Der Moonwalk. Howdy. Ich moonwalke hier, hat's gemeint. Also sie ist nicht daheim. Das heißt, dann schau ich mich da um. Wobei, der Easy Pete. Howdy. Weil er grad da sitzt. Zu gefährlich. Wenn ich das einem von euch gebe, sprengt ihr euch alle in die Luft. Das Zeug bleibt besser, wo es ist. Sicher ist sicher. Zu gefährlich, tut mir leid. Sie jagen sich bloß in die Luft. Oder ihre Nachbarn. Oder das ganze Kaff. Scheiße. Ich glaub, da muss ich ein bissel aufsteigen. Yep. Was sagt der Chet? Howdy. Ah, da steht er. Der wartet schon auf mich. Möchten Sie Vorräte kaufen? Nein, plaudern. Moment mal, ich war nie dafür, es mit den Pulverbanditen aufzunehmen. Sie sprechen hier von einer Investition in Höhe von 1000 Kronkorken. Und du möchtest 1000 Kronkorken von mir? Das erledigen Sie mal alleine. Ich hab damit nichts zu tun. Immer mit der Ruhe. Scheiße. Bin ich wieder ein bissel kompliziert mit denen. Dann schauen wir mal zu Doc Mitchell. Vielleicht ist der ein bissel gütiger. Hallo, Onkel Doc. Also en Briefbeschwerer hat jeder daheim, gell? Komischerweise. Da wird der Automat. Baseball. Ja, Mitchell, was tust du da? Dein abgeranzten Kiech. Willkommen zurück. Hatte nicht so schnell mit einem Wiedersehen gerechnet. Was kann ich für Sie tun? So, wir brauchen medizinisches Material. Nun, andernfalls kommen Sie einfach wieder. Ich werde hier sein. Warte mal, nicht für mich. Überall, wo ich hinkomme, scheint es das Gleiche zu sein. Die Leute können einander einfach nicht in Ruhe lassen. Mit meinem kaputten Bein bin ich im Kampf nicht besonders nützlich. Und meine Vorräte sind mager. Aber ich gebe Ihnen, was ich entbehren kann. Hey, die Stimpacks hab ich. Schön vorsichtig jetzt. Da kommt jeder her mit seinem kaputten Bein, gell? Dumme Ausrede. Munitionskiste. Kaliber 20. Aber Kaliber 10. Mangelware. Also, was hab ich gehabt, gell? Optional. Die Quelle der Einladung. Der Dan Happy? Wo soll der sei? Oh Gott, schon wieder da drunten irgendwo. Na, da drüben. Da muss ich wieder die ganze Karten tigern. Ja, die Schnellreise gibt's da. Praktisch. Die Männer finden. Mojave Drive-In. Der is da drunten abgeschlossen, oder? Wo is das da? Da drüben. Bruderschaftsbunker. Da drunten, die mach ich. Die is nicht ganz so weit. Da, so, bin ich schon aufgestiegen? Nicht, oder? EP 177. Bei 200 steig ich auf. Ja, da bist du. Der Weg ist hart, hat er gemeint. Da hat der Blechi wie Victor. Ich bleib mal bei der Flinte, oder? Fürs Erste. Wenn einer kommt, dann wird er weggeflintet. Ich glaub, das hat mit New Vegas wieder eine lange Nummer. Ähnlich wie mit Skyrim. Da hab ich auch über 300 Folgen zusammengebracht. Du, speicher mal. Wenn ich schon mit dran denk. Meinen Charakter überarbeiten. Warum? Nein. Da vorn. Und wenn ich die freischalte, kann ich da schnell reisen? Schon, oder? Was sagt dann? Wer ist da? Mister Gecko? Nicht mit mir, gell? Bin ja nicht zum Scherzen aufgelegt. Humor hab ich keinen. Willkommen auf Stufe 2. Geil. Pass auf. Der Sprengstoff, gell? Da krieg ich gleich mit 13 Punkte. Geil. Die Sprache. Dialoge beeinflussen. Auf 18. Feilschen. 18. Dietrich. Auf 20. Energiewaffen, noch net hab ich, gell? Aus mir aus. Intensives Training. Meine Attribute. Mein Charisma. Pass aus. Da kann mer wohl keiner mehr widerstehen. Ja, Tiger da rum, schön. Die Kreatur. Komm her da. Den hau ich weg. Ein Gremlin, schön. Was tut er? Gremlin, geh doch. Er rennt rum wie der letzte Trottel. Siehst du mich? Und spürst du mich? Schon, oder? Zum letzten Mal. Vorsicht, zieh wieder raus. Wer? Auf den Schwanz. Die braucht ihr. Dieser Bengel. Da ist immer meine Energieanzeige. Die ist links unten, oder wie? Haben wir Heilung? TP. Der Rebound. Regeneriert AP. Ein Trostlosigkeitsgift. Effekte, Wahn. Dann drei durch, oder was? Eine damit. Ja, Gecko-Bur, geh doch. Okay, Reparaturkugel. Haben Sie ein Lagerfeuer? Und mein Ziel, wo ist das? Also die Wege da drinnen sind weit, ja? Müsste genau da sein. Kommst du auf? Wahrscheinlich nicht, oder? Befindet sich genau da hinten. Das Canyon-Wrack. Oh Gott. Irgendwas los, oder was? Do geh ich jetzt mol nit owi. Im Moment bin ich noch e leichte Beute. Das Wrack des Canyons. Nochmal e Dumme. Was tu ich do? Weiß des einer? Betreten Sie die Kluft. Warum? Wrack? Nix, oder? Do mein ich, kummt do was. Die Schnellreise. Weiß ich schon. Lonesome Road.